Ato kona. Ja, wie jetzt? Kona mehr daham. Aber wahrscheinlich da hinten, ha? Jetzt werd ich mal schauen, dass ich da hinten komm. Ah, da schau her. Eine Raffinerie. Zeig das. Meine aufgebrachten Zivilisten. Was ist los? Alter. Die Säcke, die. Jetzt wollten uns die doch glatt fertig machen. Das war's, ey. Zeig das. Unser Mut ist grenzenlos. Unser Wille ist fern. Halt die Kanone. Gib mir die Waffe. Was war das? Das war nicht meiner. Ja, pass auf. Jetzt fahr ich einfach mal uff. Scheißegal. Schau dir das an. Das war doch tatsächlich ein Tunnelnetzwerk. Das kannt ich eigentlich auch bauen. Wart einmal. Pass auf. Bau ich da her. Vor die Sphinx. Sniper Attack, oh. Mein Kommandobot. Tut nicht da. Ach so. Meine Zivilisten, die tun mir auf die Sechs. Ja, was ist da los? Aussteigen. Und erobern. Wir können die Häuser mit Sprengfallen sichern. Der Weg ist frei. Jetzt, wenn ich nämlich da Einheiten rein tue und da herum genauso ein Netzwerk hab, also da herum, dann können die relativ schnell von A nach B kommen. Ich werde gehorchen. Ja, bau ich das, ha? Na, scheißegal. Ich beeile mich. Die Kohle haben wir ja. Weg das. Und es ist relativ schnell gebaut. Okay, Bub. Zurück an die Arbeit. Ich trage so viel ich kann. Psst. Was stimmt hier nicht? Aufpassen. Vorsichtig sein. Für Gerechtigkeit. Wir nehmen, was wir brauchen. Und da herum sind wir fertig. Das heißt, weiter geht's. Unser Wille ist stark. Haben Sie was für mich? Jetzt die Frage, wo muss ich hin? Schau dir das an. Ein Sniper. Unser Wille ist stark. Befehle. Den pack ich mir. So, mei, die sitzen da. Komm, genauso. Ja, danke, Buben. War der Sniper. Da ist noch einer. Ja, was ist denn da hinten? Wo führt es mich nicht? Befehle. Ich befürchte, das ist eine relativ lange Mission, ha? Ich tue mein Bestes. Ja, was ist das da? Ein Schwarzmarkt. Unser Wille ist stark. Skorpionpanzer. Moment. Den brauch ich. Aussteigen, bumm. Wir haben diese erobern und Baracken in schwarz machen. Jetzt haben wir die Panzer. Die können ja gar nix. Jetzt hab ich allerdings keine Reparatureinheit. Scheiße. Warte mal. Das Gebäude gehört jetzt uns. Das Gebäude gehört Geht's her da. Ja, wo schreit er? Oh Gott. Sie versuchen mich zu überrennen, ha? Ressourcen. Okay. Da einsteigen. So mal. Wie eine Seuche. Wo sind die alle? Ja, was ist denn das da? Das ist der Palast, ha? Ich befürchte, da brauch ich schweres Geschütz. Wir kennen keine Angst. Sind unterwegs. Kampfbereit. Unser Mut ist grenzenlos. Weg, das war Schwarzmarkt. Pass auf. Kann ich mir alles leisten. Unser Wille ist stark. Oh Gott, sind die angeschlagen. Das, was ist der da? Unser Clan ist stark. Ihre Befehle? Funktioniert noch. Skorpionpanzer. Ja, fahr mal weg, gell? Und? Unser Wille ist stark. Wo sind denn meine Einheiten? Da sind sie. Aussteigen. Ich werde gehorchen. Ist es schon wieder? Reparatur und der Ander, der baut mir ein Tunnelsystem. Wohin? Ja, scheiße. Da ja. Gibt es kein besseres Werkzeug? Die höhere Ordnung soll herrschen. Der Weg ist frei. Wir haben jetzt Okay. ausreichende Munition. Ich würd mal sagen, wir greifen an. Ihre Befehle? Haben Sie was für mich? Not führt es mir nicht. Das Tunnelsystem, das muss weg jetzt. Der blöde Raketentrooper. Oh, was ist da geflogen? Ich glaub, das war mein Panzer, ha? Kann das sein? Wo sind die? Da sind sie. Attacke, Burm. Wenn wir ihre Kommandozentrale erobern, können wir sie mit ihren eigenen Waffen schlagen. Und da hinten haben wir Ressourcen. Das, der ist fertig. Aussteigen. Und Sie da, passen auf. Okay, dann muss ich sagen, die tun wir erobern. Wenn's schon da steht. Nein, Splittergreifer. Erobern. Okay, das ist weg jetzt. Unser Wille ist stark. Wir nehmen, was wir brauchen. Der Knabe da, geh mir mit. Von mir. Der darf nämlich Ich tue, was ich tun muss. ein Nachschublager bauen. Störsender besorgt. Jetzt können wir Kassad mit seinen eigenen Mitteln schlagen. Dank der GPS-Störsender können wir Kassads Einheiten an der Brücke umgehen. Was ist das? Ein Störsender. Was tu ich mit dem? Ja, und jetzt? Was bewirkt der? Bei welcher Brücke? Jetzt brauch ich allerdings erst einmal Nachschub. Meine Skorpionpanzer sind im Arsch. Ja, wart einmal. Wir haben's ja. Ja, und sie da? Keine Arbeit mehr. Weg damit. Ja, wir sind hier fertig. Skorpion sticht zu. Dann werd ich die Herrschaften. Wo tu ich mit denen? Dorfi schicke. Okay, ich mach schon. Geht dorfi. Unser Wille ist stark. Ist gut. Skorpion sticht zu. So schnell ich kann. Vollgas! Ja, pass mal auf. Warte auf weitere Befehle. Wie schaut's denn da vorne aus? General, wenn wir dieses Geschütz erobern, sind wir Kassads Truppen überlegen. Na gut. Problem beseitigt. Er sagt zu mir, das Geschütz soll ma erobern. Mache ma. Mein Spezialgebiet. Weg das. Er kann das. Ein fähiger Mann. Und du steigst ein. Oh, ein Bunker. Zwei Bunker. Schaut denn da aus? Ah, sehr gut. Unser Wille ist stark. Bumm, hab ich da. In das Tunnelsystem. Wir haben das Gebäude eingenommen. Skorpion sticht zu. Ja, wart einmal. Jetzt baue ma Bomben-LKWs. Weg das. Was, er ballert schon? Ach so, na gut. Er soll ballern. Sind die drin? Jawohl. Bedeutet, ich mach mal das da. Raus da. Ich tue mein Bestes. Und die kommen alle auf die Eins. Ja, ich verstehe. Das Tunnelsystem ist ganz praktisch. Unser Wille ist Kommen die? Jawohl. An Mut fehlt es mir nicht. Die bleiben da unten. Bisschen aufpassen. Man weiß ja nie. Wie schaut's denn eigentlich aus mit einer fahrenden Bombe, ha? Können wir vielleicht auch brauchen. Der Kommandobot. Geh mal her da. An die Front. Ich halte mich für beschädigte Ware. Eine Biobombe. Ja, pass auf. Du eine. Die Herrschaften. Ach so, die kann ich nicht reinschicken. Scheiße. Ja gut. Die müssen zu Fuß laufen. Hilft nix. Aber das soll ja gesund sein. Noch einer. Eine da. Raketenbuggys. Nehmen wir ein paar. Okay, wie schaut denn da aus? Unser Wille ist stark. Jetzt da, oder? Aber gleich. Und da hab ich jetzt meine Bombentrucks. Ja, passt schon. Das Paket ist unterwegs. Skorpionpanzer. Was sagt er? Hey, hey. Die greifen an. Lassen sich recyceln. Lassen Sie das Holz. Ich schicke eine deutliche Botschaft. Jene hochexplosive Bombe. Die hochexplosive Bombe. Hochexplosive Bomben geladen. Ich habe ein Päckchen. Wer war das? Unterwegs. Ich schicke eine deutliche Botschaft. Ein Päckchen. Die hauen einer da rein. Ein Selbstmordattentäter. Oh. Wir haben einen Krieger Ich merk's. Scheiße. So weit is er gar nicht gekommen. Ja, warte mal. Mein Räumkommando. Warte mal, Victor. Mir entkommt keiner. Das, mein ich, kriegen wir mit die Panzer hin. Sollte man meinen. Wobei. Oh, schön. Wir haben einen Krieger verloren. Ja, darf nicht wahr sein. Er kriegt sie fix. Hat er das gesehen? Sechs Panzer. Keine Chance gegen diesen Bunker. Bedeutet, wir brauchen härteres Geschütz. Raketenbuggys, ha? Die machen immer gute Reichweiten. Ja, schau dir mal. Oder wir hätten noch diese Raketen. Eine Scud-Rakete. Ich werde gehorchen. Das ist ganz schön weit. Okay, Freunde, wir haben uns ganz gut vorgearbeitet und bis zur Brücke sind wir gekommen. In der nächsten Folge werden wir dann mit schweren Geschützen den Bunker weghauen und die gegnerische Basis stürmen. Bis dann und Servus.